langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Er steht dir sehr gut, Schlumpfine, doch wirklich. Warum bist du so melancholisch, Beauty? Ist irgendwas? Ich bin einfach lustlos, Schlumpfine, richtig lustlos. Oh, vielleicht brauchst du nur mal wieder irgendwas Neues. Bei mir wirkt das Wunder. Was für eine schlumpfige Idee. Danke, Schlumpfine. Oh ja, Asrael, diesmal kriege ich diese Schlümpfe. 6 Warzen einer schlafenden Kröte, 6 Einheiten einer schläfrigen Schlange, 6 Haare von einem dösenden Schwein, ein bisschen Klebstoff und eine verschimmelte Feige. Oh ja, wenn ich dieses Zaubertuch fertig habe, werden diese Schlümpfe kommen und um Hilfe betteln. Und werde ich ihnen helfen? Ja, zumindest so lange, bis ich alle an ihren kleinen blauen Hintern erwischt habe. 149, 150, 151, 152. Ja, ja, ich komme. Oh, Zwirni Schlumpf, du musst mir helfen. Ich suche ganz verzweifelt etwas Neues. Was Neues? Und ob ich was Neues hab? Komm rein, komm. Und ich habe auch genau deine Größe. Alles hier wird dir passen, wie angegossen. Hm, und jetzt, wo ich dieses Zaubertuch habe, was soll ich daraus machen? Was soll ich daraus machen? Ah, ich hab's. Ah, hier habe ich's. Ich bin sicher, das ist genau das, woran du gedacht hast. All meine Kleidungsstücke sind Maßarbeit. Nein, das ist es auch nicht. Nein? Warte, ich glaube, jetzt habe ich's. Und vergiss nicht, all diese Stücke haben Garantie. Sie laufen garantiert nicht ein. Hier, vielleicht gefällt dir eines von denen? Nein, das auch nicht. Weder das noch das. Und schon gar nicht das. Woran ich eigentlich gedacht habe, ist eine ganz neue Kreation. Vielleicht was in Rot, so wie Papa es trägt. Oder ganz was Neues, was unheimlich Vornehmes. Rot? Neu? Unheimlich vornehm? Raus, raus, raus! Schlumpfkleidung ist weiß, traditionell, sehr vornehm. Und dabei bleibt's. Ich bin ganz sicher, dass es einen Schlumpf gibt, der diesem kleinen gelben Hut nicht widerstehen kann. Ich werde meine kleine Überraschung dahin tun, wo sie nicht zu übersehen ist. Oh, gelber Hut, hör mir gut zu, ein Tropfen Tau oder Nasses auf Blau wird einen Schlumpf verschandeln und in Klebstoff verwandeln. Lass uns hier rüber schlumpfen, Beauty. Tortys neues Gebäck hat mir gut geschmeckt. Dir auch, Beauty? Nun, eigentlich habe ich es gar nicht probiert. Ich... Oh ja, oh Mann, ja, oh ja, ja, oh. Na also, das ist doch was Neues. Oh, Beauty, wir wissen noch gar nicht, woher dieser Hut stammt. Du solltest ihn lieber nicht probieren. Aber Schlumpfine, er ist zum Anbeten. Ich kann nicht widerstehen. Ich muss ihn ausprobieren. Ich wünschte, du würdest es nicht tun. Er sitzt perfekt. Na, was sagst du, Schlumpfine? Findest du nicht auch, dass er etwas aus mir macht? Ja, er ist aber so anders. Ja, das ist es ja gerade. Ist er nicht einfach wundervoll? Guter alter Zwirni, was für eine hübsche Überraschung von dir. Oh, oh, sieh mal, das ist Schlumpfine. Und der neben ihr, wer ist denn das? Na, ganz offensichtlich Beauty. Wer könnte das denn sonst sein? Wo hat er nur diesen lächerlichen Hut her? Na, sag mal, Beauty, wie ist denn das möglich? Ich hab dich ja gar nicht erkannt. Ja, dein Hut ist irgendwie anders, Beauty. Findet ihr ihn nicht auch ganz toll? Gute Nacht, Papa Schlumpf. Gute Nacht, Schlumpfine. Nacht, Fauli. Was für ein schlumpfiger Hut. Ich werde mich jetzt waschen gehen. Schließlich kommt Sauberkeit gleich nach Schlumpfigkeit. Oh. Ach du liebe Zeit,
Was könnte das denn sein? Wer ist da? Ich bin's. Beeil dich. Mach die Tür auf. Oh, es ist schon sehr spät. Was willst du denn, Beauty? Da, sieh mal, was mir passiert ist. Oh, je. Hast du irgendwas, das diese schrecklichen Dinger wegmacht? Ich kann dir aber nicht sagen, ob das hilft. Nimm deinen Kopf zurück. Ja, fertig. Es funktioniert nicht. Ich sehe scheußlich aus. Es ist gar nicht so schlimm, ehrlich. Und morgen früh nimm ganz viel Wasser und Seife. Schlumpfine hat gesagt, ich soll viel Wasser und Seife nehmen. Oh, weh! Mehr Wasser, mehr Wasser! Aufmachen, aufmachen! Ich bin allergisch gegen mein Puder! Das kann ich mir nicht vorstellen. Es ist doch nur blauer Glockenblumenstaub. Komm, Beauty, lass mich dein Gesicht ansehen. Nein! Beauty, sei jetzt nicht albern. Wie soll ich dir helfen, wenn ich dein Problem nicht sehen kann? Oh nein! Werde ich jemals wieder so schön wie vorher sein? Schlumpfine! Selbstverständlich, Beauty. Aber wir sollten auf der Stelle Papa Schlumpf aufsuchen. Na gut, aber bring ihn zu mir nach Hause. Beauty, komm doch bitte da raus. Wie soll ich dir denn helfen, wenn ich dich nicht sehen kann? Papa Schlumpf hat recht, Beauty. Du musst rauskommen. Ist die Tür abgeschlossen? Aber ja, Beauty, keiner kommt hier rein. Und jetzt nimm bitte das Tuch ab. Hast du vielleicht etwas gegessen, was du nicht vertragen kannst, Beauty Schlumpf? Nein, Papa Schlumpf. Und fühlst du dich wohl? Ja, Papa Schlumpf. Hast du genug geschlafen? Ja, Papa Schlumpf. Bis gestern Abend war ich wirklich noch ganz der wunderschöne Beauty Schlumpf. Was ist das? Woher hast du denn diesen gelben Hut? Den haben wir im Wald gefunden, Papa Schlumpf. Wir dachten, es wäre ein Modell aus Zwirnis neuer Kollektion. Schlumpfine, lauf sofort zu Zwirni und bring ihn auf der Stelle hierher. Ja, Papa Schlumpf. Sieh mal, Azrael, sie haben angebissen. Jetzt dauert es gar nicht mehr lange und ich bin am Ziel. Nein, dieser Hut ist keiner aus meiner Kollektion. Ist er nicht? Beauty, setz den Hut ab. Zwirni und ich werden ihn ganz genau untersuchen. Den Hut abnehmen? Aber ein Schlumpf ohne Hut ist doch überhaupt kein Schlumpf. Beauty? Also gut, Papa Schlumpf, ich will's tun. Ich das kommt davon. Ich aber nicht ab. Vielleicht geht er runter, wenn ich ihn ein bisschen nass mache. Ja, warum bin ich nicht selbst darauf gekommen? Ach du meine Güte. Oh nein! Ich hasse mich! Ich will nie wieder im Leben mein Gesicht sehen! Geh weg! Beauty, würdest du jetzt bitte endlich rauskommen? Es sind bereits 3 Tage! Geh weg! Du musst doch was essen, Beauty. Bitte komm raus! Geh endlich weg! Also, meine Schlümpfe, ich schlussfolgere, dass der Hut auf Beautys Kopf aus Zaubertuch gemacht wurde. Oh. Und dass dieses Zaubertuch Gargamels Werk ist. Gargamel? Es gibt nur eine Möglichkeit. Zwirni muss aus Gargamels eigenem Tuch einen Hut schneidern. Und der wird dann auf Gargamels Kopf platziert. Auf Gargamels Kopf? Gargamel weiß, dass wir kommen werden. Also wird die ganze Sache äußerst gefährlich. Jetzt, da ihr alle wisst, was getan werden muss, brauche ich Freiwillige, die zu Gargamel gehen, um sich das Zaubertuch auszuleihen. Du, du und du. Aber Papa Schlumpf, wie kann denn Beauty geheilt werden, wenn wir nur Gargamel einen Hut schneidern? In jedem von uns steckt ein kleiner Beauty-Schlumpfine. Und ich gehe davon aus, dass Gargamel uns helfen wird, Beauty von dem Fluch zu befreien, weil er dann ja gezwungen ist, sich selbst von dem Fluch zu befreien. Ah! Ich hoffe nur, dass er schläft, Papa Schlumpf. Darum müssen wir ganz vorsichtig sein. Hier lang. Ich kriege euch. Ich kriege euch, ihr gemeinen Schlümpfe. Ich kriege jeden einzelnen von euch.
Wer, was, wo, Schlümpfe? Ihnen nach? Oh, ich kriege sie, ich werde sie kriegen. So, das wär's. Aber wie kriegen wir ihn auf seinen Kopf? Ich hab's. Gib den Vögeln den Hut, Zwirni. Oh, gelber Hut, jetzt hör gut zu. Ein Tropfen Tau, das ist's genau. Das macht den Hexenmeister klebrig und auch blau. Gargamel, mach auf! Schlümpfe? Oh nein! Nein, nein, lass dich runternehmen, du blöder Hut! Gargamel, ich werde dir helfen, wenn du mir hilfst. Niemals! Tu, was du für richtig hältst. Papa Schlumpf, warte, warte. Wenn du versprichst, mir zu helfen, dann werde ich dir auch helfen. Das Heilmittel muss aus dem Honig von 100 Bienen gemacht werden. Kein Problem. Aus dem Flaum eines Pfirsichbaumwaldes. Kein Problem. Und aus einer Unze Schlumpf gepressten Schlumpfbeerensaft. Kein Problem. Versprichst du mir, dieses Heilmittel zu bringen? Du hast mein Wort, Gargamel. Komm jetzt raus, Beauty. Ich habe hier alles, um dich zu heilen. Oh, ist das schön, wieder ich zu sein. Geh weg. Geh weg. Oh, sieh mal, Azrael. Ist es nicht wunderbar? Ist es nicht großartig, endlich wieder ich zu sein? Das ist aber unheimlich schön, dich wiederzusehen, Beauty. Schlumpfin, es ist unheimlich schlumpfig, wieder bewundert zu werden. Ich hasse es, bewundert zu werden.